Ja, aber ja. Dann nimmt ihn einmal da. Du bist. Kann er auch nicht sein, oder? War er frei? Schieb ihn mal raus da so. Zieh das mal da auf den Platz. Der kann fest an der eigenen Klamotten. Alles Brücken. Schaufel. Abgefahren. Abgefahren. So, ich weiß nicht. Nein, ich habe mir extra reingestellt. Also so, die ist oben gleich. Ja, es ist so, tut mir alles gesagt, aber es ist so. Was soll ich denn machen, Mensch? Das sind die zweite Wurzel, wir müssen eigentlich drin machen. Ja. Abschluss. Das tun wir nicht. So gefahren ist so, also. Da kommen wir rein, wo wir wieder uns Förder rausgeht. Ich das? Ja, wegen Kunden. Wenn der Rest von den Schottern funktioniert. Am, wenn es denn ist. Das sind nicht alles Akte, nee, ich nicht. Das nennt sich verdrehte Selbstwahrnehmung. Kann man aber therapieren. Ich therapiere Yoga hier. So, jetzt soll es eigentlich für dich kein Problem sein. Die haben alle Bock drauf auf das. Also, so wie ich das gehört habe, haben auch viele umgesetzt. Die werden Stecker und später habe ich vielleicht mal selbst oder Tomatier und so weiter. Also, da haben viele neue Gesichter. Also, ich denke schon, dass das gerade gut gemacht ist.
Jahre lang drüber gelaufen worden, nass gemacht worden. Da muss ich jetzt bitten, das steckt mal los.